So, jetzt aber Ruhe. Wo ist der Puff? Der Puff, der ist nicht hier. Hier ist Rohan, hier sind wir. Da ist Helms Dieb, hier müssen wir vorbei. Und da, da laufen die Russen nochmal lang. Das ist fast in der Nähe. So. Und da hinten ist der Puff. Ah, der Puff, genau. Ah, genau, der Puff. Ja, der Puff. So, da ist der Puff. Ja, da ist der Puff. Ja, nein, da ist Miras Turm. Ist aber ganz schön weit, oder? Ja, da ist er gerade Rohan, sind wir. Und wir müssen nach Mordor, da ist der Puff. Bei der geilen Schnitte, ne? Wo du immer hin willst. Ja, die geile Schnitte. Die ist so geil, da krieg ich immer Ständer. Ah, ah, ah. Ah, ah, früche Luft. Na, ihr Wichser? Habt ihr ausgeschlafen? Was? Ich bin der Wichser? Oh, was soll das denn schon wieder? Tja, du hast dir in die Hose gespritzt. Ja, du hast dir in die Hose gespritzt. Da brauchst du gar nicht so nämlich gucken, du Lackaffel. Und, du? Ich hab mir nicht in die Hose gemacht. Das ist mir viel zu peinlich, du Wichser. Mein Freund hier. Ja, dein Freund? Ich? Ich bin viel zu schwur dafür. Gar nicht, du hast deine Hose voll, voll gespritzt. Was hat er, was hat er? Ja, er hat sich seine Hose voll gespritzt. Nein, das glaub ich nicht. Doch. Ja, er hat sich die Hose voll gespritzt. Du hast richtig gehört. Nein, das kann nicht sein, Mann. Du kannst mir ja nicht anlügen hier. Oh, doch. Frag ich selber. Nein, hat er nicht, Mann. Wichser. Wichser. Du Wichser. Ja, du lügst. Nein, hab ich nicht. Ich frage ihn lieber. Wichser. Wichser. Frag ihn. Ah, vielleicht sag ich's. Frag ihn. Was heißt, ihn fragen, Wichser? Nee, ich hab keinen Bock mehr auf den ganzen Scheiß hier. Die ganzen Mülltonnen hier, die hier rumdeputieren werden, ne? Wichser. Ihr könnt mir alle mal voll den Sack kraulen, ey. Meine Sackkraulse, die könnt ihr mir ablausen, wenn ihr wollt. Aber so einen Scheiß mach ich nicht mit. Warum so einen Scheiß? Wenn er sich in die Hose spritzt. Wenn er sich in die Hose spritzt, hat er selber Pech, dann muss er es rauswischen. Ah, Scheiße, ey. Ja, Scheiße. Ihr habt euch was eingebrockt. Ja, wir haben uns was eingebrockt. Einen dicken Brocken hab ich mir in die Hose gesetzt. immer noch nicht mehr. Ja, ich habe mich noch nicht mehr verletziert.